Schönen guten Abend, liebe Damen, liebe Herren, alle weiteren. Es freut mich, Sie durch diesen Teil des Abends zu begleiten. Das hat sich gereimt. Ich habe einen Text für Sie dabei, für Sie und euch. Der bedarf eigentlich keiner weiteren Vorrede, außer ich habe den geschrieben für einen Freund, genauso wie man der Dr. Sommer Zeitschrift Ausgabe für Freunde schreibt. Hey, du, ich glaube, ich muss mal mit dir reden, weil ich glaube, dass du mich jetzt schon länger ignorierst und ich glaube, ich möchte das nicht, ich glaube, ich finde das scheiße und außerdem glaube ich, dass ich weiterhin glaube, dass ich irgendwie unsicher bin. Naja, ich weiß nicht. Vielleicht war das Beispiel jetzt peinlich. Ja, du hast es eilig und eigentlich eignet sich Reden zum Klären von jeden Querelen, aber das Modale jetzt mal beiseite. Hier kommt mein Monolog mit was ich meine, was ich bin. Ich bin die Hinterkopfgedanken des Rebells, der pubertiert. Ich bin eine Neugierde und Angst in ein Gefühl reinkomprimiert. Ich bin der Puls, der durch die Schläfen jedes Elternteiles flackert. Ich bin das Wort unter der Zunge, das sich an sie klammert und klammert und klammert, klammert und klammert und klammert, klammert und klammert und klammert, klammert und klammert und klammert und nicht raus will. Ich war auch still. Doch ich nehme die Pflicht zu schweigen. Weil ich dir nicht pass, nicht ernst und weil ich nicht mehr länger leiden kann und will, mache ich jetzt Terz. Ich bin ein ausgezeichnet trainierter Würgereflex, weil ich das Schlucken gelernt habe. Jetzt ist es an der Zeit zu brechen und das nicht, weil ich es gern mache. Ich hier bin kein Hilfeschrei, ich bin kein Zweifel, ich bin Output. Ich bin gebürstet auf Krawall und das einfach, weil es raus muss, was ich bin, ist nicht therapierbar. Ich habe Durst nach etwas Vielfalt, ich bin satt vom Unsichtbarsein. Das Maß ist voll, ich fordere Klarheit, trink ruhig aus und sei bereit, denn was ich sage, klingt für dich sicher nach Blödsinn. Ich glaube nämlich, dass ich schön bin. Zumindest will ich schön sein. Von Head and Shoulders, Knees and Toes, Knees and Toes. So brillant, als wäre ich Söhnlein. Denn ein Sohn kann ich nicht sein, weil ein Mann nun mal nicht schön ist. Vielleicht handsome, doch nicht handsome. Er sagt eigentlich nur Blödes, aber ich bin kein degenerierter Gendefekt. Ich bin akzentuiertes Menschenrecht. Ich bin kein Fehler in der Matrix. Ich bin farbenfroh wie Batika. Doch wer ich bin, den mag ich. Deshalb stehe ich hier und sage ich bin das schöne Bauchgefühl. Das aufkommt für gewöhnlich, wenn ich sage von Zeit zu Zeiten, dass mein Bauch ganz einfach schön ist. Mit jeder Fettspalte und Speckfalte und mit jedem einzelnen Härchen. Ich bin nicht wunderbar, Mann, ich bin ein Wunderbärchen. Oh. Ich bin ein Knuddelbär. Ich bin der Charmingbär. Ich bin Winnie the Top und Christopher Bottom. Ich bin fabulous und kann trotzdem rocken. Ich hab einen Knick im Handgelenk und du einen in der Optik. Du hältst mich für verkehrt herum, ich halte dich für einen Stockfisch. Ich bin klobig und grazil. Ich bin Top-Bottom, versatil. Ist deine Männlichkeit fragil? Antworte ich dir, Sir Fossil. Schön sein ist leicht, drum sage mir, wann wird einem Mann attestiert, dass ein Mann ist, Herbert Grönemeyer, hä? Ich bin eine Frage ohne bequeme Antwort. Und obwohl mein Bauch bequem ist, gelobe ich es nicht zu sein. Und weiterhin, dass ich mich toll finde, ich glaube, dass ich stolz bin. Zumindest will ich stolz sein dürfen auf das, was ich bin. Und ich will froh sein, scheiß auf Schämen, ich will Würde, ich bin Orlando. Ich bin die Stonewall, ich bin die Christopher Street, ich bin die Flagge, die keine Nation kennt, die nur auf Halbmast hängen darf, die so viel mehr in ihrem Ozon trägt als blau und pink, jedes schlaue Kind malt mit meinen Farben das eigene Firmament, doch es verfinstert, wenn die Brüder, Schwestern und Geschwister in Russland, Indien, Katar, Tschetschenien nicht existieren dürfen, weil irgendwelche Leute irgendwelche fucking Bücher gelesen haben und sie sagten, ja, schon, aber nicht ganz. Ich bin das illegale Blut, das ich meinen Brüdern nicht schenken, spenden, geben darf, obwohl sie am Verbluten sind, weil ich unter Generalverdacht stehe. Ich bin Paragraph 175 Strafgesetzbuch, dessen Opfer immer noch viel zu lange als Straftäter galten und statt auf Rehabilitation warteten sie auf einen. Muss ich mich jetzt wirklich darum kümmern? Ich meine, haben wir nichts Besseres zu tun in unserem Land mit den ganzen Obdachlosen und der Rente und der Steuer und überhaupt können die mit ihrem Hula-Hula nicht mehr gepflegt wegsterben gehen und die sind doch so gepflegt, wie gepflegt die eigentlich immer sind. Und das sind die Gründe, warum du schwankst. Doch das hier ist mein Abschied an die Angst. Ich bin kein Schimpfwort. Ich bin keine Sünde.
Ich bin keine Pointe und ich bin keine Diagnose, ich bin Kerzenwachshände, die zu Hunderten auf einem Fest der Liebe zeremoniell schweigen, wenn es zu feiern gilt. Mein Leben ist die Summe aller Schweigeminuten, das erst dann aufhört, wenn es keinen Grund mehr zum Schweigen gibt. Einer von uns beiden ist vielleicht verkehrt rum, aber wir sind beide richtig. Was ich bin, ist nicht therapierbar, denn man kann keinen heilen, der niemals kaputt war. Und so stehe ich vor dir als ein stolzer Mann und ich glaube, dass ich laut sein kann. Also will ich laut sein. Scheiße, bitte guck mich an. Ich bin der Aufruhr im Verschweigen. Ich bin die Provokation der Monoton und zu Selbstreflexion und zu Dialogen. Du bist nicht das Problem, mein Freund. Du bist kein Feind, aber bitte kapier, du bist auch nicht ein Teil der Lösung, wenn du jetzt kapitulierst. Also, say it loud, say it clear, say it proud and say it queer. Ich meine, hör mich an und guck dich um, wie heiß der Preis, um den ich rede. Dass du dich nicht outen willst, bringt uns beide in diese Misere. Schmecke den Stirn runter, lauf Angst, Schweiß, der uns beide dereins verbannt. Und schau mich nicht so ängstlich an, ich bitte dich. Verunsicher mich nicht. Denn ich bin ab jetzt im Widerstand, ich habe keinen Bock mehr, Mann, auf Zungenklammerworte, auf sich Versteckensorte, auf Winterkopfgedanken, auf Selbstbeschreibungsschranken, denn ich bin schön. Ich bin stolz, ich bin laut, ich bin mutig, ich bin gut, wie ich bin und ich sehe nicht ein, warum ich es nicht sein sollte. Das alles sage ich in meinem Spiegelbild. Und ich glaube mir, ab heute. Erster Start der ersten Runde, meine Damen und Herren, Applaus für Sven Hensel.